Der Umzug der Maschinen ist die nächste Herausforderung, weil wir die ganze technische Gebäudeausrichtung mit Lüftung, Druckluft, Wasser, Heizung, Kühlschmierstoff und so weiter, das muss alles, momentan sind wir da noch ein bisschen hinten nach, aber es muss alles bis zu den Termin fertig sein und dass wir dann auch schnellstmöglich die Maschine einbringen können und auch in Betrieb nehmen können. Weil Ziel ist, wir bauen drüben einen Tag ab, fahren die Anlagen dann herüber und bauen dann in den nächsten 1-2 Tagen die Maschine wieder produktionsbereit auf. Und dann mit allen Medien angeschlossen, einschließlich Abluftanlage.